Musik Die Nachricht vom Tod des Skitalentes Björn Sieber erschütterte nicht nur die Ski-Welt, sondern auch die gesamte Freiberger Bevölkerung. Am Mittwoch wurde der ÖSV und Hellcup Skirennläufer Björn Sieber, der vergangene Woche bei einem tragischen Unfall ums Leben kam, in seiner Heimatgemeinde in Schwarzenberg beigesetzt. Musik Neben der Familie von Björn Sieber befanden sich auch zahlreiche trauende Bekannte, Freunde, Fans, die Mitglieder des österreichischen Skiteams, sowie eine Abordnung des österreichischen Bundesheeres und die Militärmusik zur Beerdigung in Schwarzenberg ein. Der Herr schenke dir seinen Frieden. Musik Musik Musik